der Fach- und Arbeitskräftemangel belastet auch die Elektronikindustrie. Aber wir wollen jetzt nicht darüber jammern, sondern wir wollen über Lösungen sprechen. Wir wollen darüber sprechen, wie Unternehmen Mitarbeiter gewinnen, wie sie bestehende möglichst halten können und wie sie zu einem attraktiven Arbeitgeber werden. Und darüber freue ich mich jetzt zu sprechen mit Nadja Eder, Geschäftsführerin der Personalberatung Schuh Eder Consulting, und mit André Heiber, Geschäftsführer von Elbe Electronic, der das Ganze quasi so ein bisschen, ich wollte jetzt schon sagen aus der Anwendersicht, das ist aber falsch, also aus der Unternehmenssicht eines Unternehmens, das eben die Arbeitskräfte braucht, schildern kann. Erstmal vielen Dank, dass ihr da seid und mit mir über das Thema sprecht. Wir haben uns im Vorfeld auf das Du geeinigt. Das mache ich gerne und das macht es sehr entspannt. Vielleicht, ich habe ja gerade in der Anmoderation gesagt, wir wollen über Lösungen sprechen, auf jeden Fall. Trotzdem noch mal ganz kurz eine Frage dazu, wie es in der Industrie aussieht. An welchen Stellen ist denn so dieser Arbeits- und Fachkräftemangel besonders stark? Magst du starten? Gerne. Also im Moment, kurzfristig betrachtet sozusagen, haben wir die Situation, dass der Mangel nicht so stark ist, weil ja gerade die Konjunktur sehr schlecht ist. Das heißt, viele bauen ab oder haben zumindest Einstellungsstopps. Also da könnten wir jetzt gerade taktisch sagen, ist eine ganz gute Situation fürs Recruiting. Generell, längerfristig betrachtet, haben wir natürlich schon einen Mangel irgendwo. Vor allem an Leuten, die technisch gut ausgebildet sind. Angefangen vom Elektroniker für Geräte und Systeme über Studienabschlüsse. Das ist schon so. Da ist schon eine Knappheit da. Okay. Nadja, wo haben eure Kunden den größten Bedarf? Ja, ich würde das vielleicht erstmal noch kurz ergänzen wollen. Zu sagen, Fachkräftemangel war ja irgendwie die letzten Jahre ein Schlagwort, egal wo man hingeblickt hat, ist Fachkräftemangel wirklich ein Thema. Dieser Tage überschaubar, wirklich. Also wenn man jetzt auch hier auf der Produktronika mal mit den Ausstellern spricht, zu sagen, hey, was sind eure Painpoints, war in den letzten Jahren, und wir sind von der Elektronika beispielsweise seit 2004 Karrierepartner und damit wirklich schon lange mit der Industrie im Austausch, war wirklich immer eines der Schlagwörter Fachkräftemangel. Das ist jetzt dieses Jahr, letztes Jahr, auch vorletztes Jahr noch gar nicht mehr so das Thema, wo es so wirklich brennt, würde ich sagen. Wenn man sich die Zahlen anschaut, VDE macht ja beispielsweise immer aktuelle Absolventenzahlen, was braucht die Industrie, wie viele Jobs sind ausgeschrieben, dann haben wir als Land definitiv ein Problem. Wenn man mal anguckt, wie viel qualifizierten Nachwuchs brauchen wir, wie viele offene Stellen haben wir, deswegen denke ich, muss man sich so ein bisschen auf zwei Ebenen, einmal ein bisschen breiter und dann wirklich individuell auf, wie ist eine aktuelle Wirtschaft, wo geht die Reise mit Einstellung bei den Unternehmen hin. Ja. Ungeachtet der wirtschaftlichen Situation der Unternehmen, ich brauche gute Leute, ich brauche gute Mitarbeiter und stehe da immer im Wettbewerb zu anderen Unternehmen, die das natürlich genauso haben. Wo ist denn der Hebel? Jetzt sprechen wir vielleicht erstmal darüber, Mitarbeiter zu gewinnen. Das hat sich ja logischerweise die Art und Weise, wie ich das mache, in den vergangenen Jahren ja auch geändert. Was ist im Moment so der Hebel für Unternehmen? Was kann man Unternehmen mit an die Hand geben, auf welche Art sie gute Mitarbeiter gewinnen? Punkt 1 wäre für mich wirklich eine saubere Analyse, wen man überhaupt braucht und was die Tätigkeiten sind. Also was definitiv nicht mehr funktioniert, ist, wenn jetzt mal ein Einkaufsleiter geht in Rente. Der hat seit 20 Jahren den Einkauf bei einem Unternehmen gemacht und dann hole ich meine 20-jährige Stellenanzeige irgendwie aus dem Aktenordner raus und sage, das Gleiche machen wir jetzt wieder. Das ist definitiv so, funktioniert Recruiting dieser Tage nicht mehr, weil Anforderungen ändern sich, Jobinhalte ändern sich, ich muss einen komplett anderen Speed mitgehen, ich muss IT-affiner sein, von KI noch gar nicht gesprochen. Und damit wäre jetzt mal der Start wirklich für mich, bevor ich über eine Stellenausschreibung nachdenke, muss ich erstmal überlegen, wen brauche ich überhaupt, was für ein Skillset brauche ich, vielleicht auch erstmal überlegen, habe ich das Skillset vielleicht sogar intern und kann jemanden da gut hin weiterentwickeln. Ich meine, dass der ein oder andere in Rente geht, das ist jetzt ja keine Überraschung. Das kann ich ja schon sehr langfristig eigentlich planen und bin damit schon auf einem guten Weg. Also damit würde ich einfach mal starten mit einer sehr, sehr sauberen Anforderung. Eigentlich sollte man glauben, dass das so eine Selbstverständlichkeit ist, oder nicht? Dass ich mir erstmal Gedanken mache, was brauche ich denn eigentlich? Sollte es sein, aber es ist tatsächlich so, also ich kenne das auch aus der Praxis, man ist schon versucht, das müssen ja auch nicht immer 20 Jahre sein, vielleicht sind es auch mal 2, 3, 5 Jahre und es kann natürlich oft auch ein Startpunkt sein, dass man mal sagt, was haben wir denn damals eigentlich definiert, aber ich finde es eben auch ganz wichtig dann zu sagen, und wie ist es jetzt heute, wo stehen wir jetzt? Ja. Die Welt ändert sich permanent, rasend schnell.
Und zu den, ich sag mal, eher etwas härteren Kriterien, die du jetzt genannt hast, würde ich noch ergänzen, wer sind wir eigentlich? Und auch das kann sich ja, wenn man jetzt mal 5 Jahre zurückguckt, ganz schön geändert haben, im Sinne von, welche Nuancen betonen wir oder welchen Fokus setzen wir, wo wollen wir hin, welche Werte vertreten wir. Ja. Werden nicht völlig anders sein als vor ein paar Jahren, aber vielleicht setzt man andere Akzente, vielleicht findet man andere Dinge nach vorne betrachtet wichtiger, als sie vor ein paar Jahren mal waren. Und das finde ich eine Ebene, die mir sehr wichtig ist, nicht nur Leute zu finden, die jetzt qualifikationstechnisch passen, sondern die kulturell passen, die vom Anspruch passen, wie wir die Dinge machen. Und da ist eben jedes Unternehmen auch wieder anders. Selbst wenn wir das Gleiche tun, wir sind EMS-Anbieter, da gibt's viele in Deutschland. Aber das heißt, inhaltlich brauchen wir vielleicht die gleichen Leute, aber kulturell brauchen wir vielleicht ganz andere als unsere Marktbegleiter. Und das gilt es zu betonen, um da auch wirklich die richtigen Leute an der Stelle zu finden. Ich meine, wir begleiten unter anderem EMS. Also das Dach ist Elektronik bei uns in der Personalberatung und EMS ist ein Markt, den wir die letzten Jahre ganz gut bespielen durften. Und da ist wirklich ein Thema, wann ist eine Einstellung erfolgreich? Und Einstellungen sind dann erfolgreich und dann nachhaltig, wenn eben genauso wie du sagst, jetzt nicht nur das rein Fachliche passt, weil da kann ich, wenn ich Vertriebsingenieur bin, im EMS-Bereich kann ich ja auf dem Papier wahrscheinlich zu jedem EMS, wenn der gerade einstellt. Aber da liegt wirklich so ein bisschen in den Zwischentönen die Musik, zu sagen, wie ticken die? Ist es eine sehr hierarchisch aufgebaute Organisation? Habe ich da entsprechend Freiraum? Muss ich vor Ort sein? Bin ich beim Kunden? Und da wirklich nochmal für die Arbeitnehmer wirklich für sich selber in die Tiefe und in die Überlegungen mal reinzugehen und zu sagen, hey, wer passt eigentlich zu mir? Und dann auch ganz wichtig für die Unternehmen, Kernwerte und zwischen dem, was gelebt wird, ist ja oftmals ein Unterschied. Also es ist ja sehr schön, wenn man sich so seine Kernwerte an die Wand hinter sich schreibt und sagt, das leben wir und das echte Leben aber ein völlig anderes ist. Das heißt, auch da hilft es mal an der einen oder anderen Stelle sehr, sehr ehrlich zu sein und mit sich selber mal in der Diskussion und mit den Kollegen zu sprechen, zu sagen, hey, wofür stehen wir denn wirklich und nicht, was macht sich nett im Meetingraum an der Wand. Ist das dann auf Seite der Bewerbenden auch so ein Thema, dass Sie ja durchaus auch schauen, was für, weil du ja jetzt gerade Werte genannt hast, was für eine Werte oder was für eine Kultur hat dieses Unternehmen? Passt sich da rein? Also ist das wirklich so ein Fund, mit dem man wuchern kann? Ist das wirklich wo man sagt, okay, da schauen die Leute auch tatsächlich drauf? Ich glaube schon. Also ich will jetzt kein Generationenthema aufmachen, weil ich persönlich sehe es gar nicht so, dass die Generationen so sehr unterschiedlich sind. Aber es wird gesagt, sagen wir es mal so, dass gerade die junge Generation sehr auf Purpose, auf Sinn und Zweck der Arbeit, warum mache ich das, wofür mache ich das, Wert legt. Und das ist schon ein wichtiges Thema und da glaube ich, wird schon gefiltert von bewerbenden Seite her, welches Unternehmen jetzt interessant ist als potenzieller Arbeitgeber und welches vielleicht nicht so. Klar ist auch, Gehalt muss passen und die Aufgabe an sich muss passen. Also es gibt nie dieses eine Kriterium, genauso wie von unserer Seite als Arbeitgeber gibt es auch nicht das eine Kriterium, nach dem wir auswählen. Aber es ist mit Sicherheit ein wichtiges Thema. Ja, für uns, wir sagen immer, also wir sind ja 2 Hallen weiter sozusagen, auch als Karrierepartner hier vor Ort. Und man gibt wirklich eine Karriereberatung, zu sagen, wo stehst du heute, wo willst du hin, was ist dir wichtig? Und ich sage immer oft, es ist wie so ein Blumenstrauß. Jeder muss für sich überlegen, was sind die Parameter, die mir ganz persönlich wirklich, wirklich wichtig sind. Für manche mag es Geld sein, zu sagen, ich will richtig viel Geld verdienen. Spannenderweise ist das, wenn wir sagen, von 100 Gesprächen ist vielleicht 1 dabei oder 2 oder so, wo dieser Tage wirklich ein Gehalt, das ist mein Entscheidungskriterium ist. Man spricht vielleicht durchaus mit uns über neue Jobs, wenn man da jetzt nicht so ganz happy ist, aber es ist in den seltensten Fällen wirklich, auch mit Inflation und so, das Thema schlechthin für einen Jobwechsel. Aber es ist manchmal, mein Chef ist ein Depp, ganz oft, ich muss wieder zurück ins Büro. Das hören wir dieser Tage wirklich, wirklich oft, dass man sagt, naja, es gibt eine neue Firmenpolicy, Homeoffice wurde gestrichen, jetzt fahre ich aber 1,5 Stunden One-Way. Das funktioniert für mich nicht. Unternehmenskultur, also die Liste ist noch, kann ich noch 20 Punkte sozusagen aufzählen, aber das ist wirklich sich selber bewusst zu machen, was ist da so mein persönlicher Blumenstrauß und welche Aspekte sind für mich wirklich wichtig. Zum Beispiel gerade früher habe ich mit jemandem hier gesprochen, der sagt, ich will mich weiterbilden, also gar nicht so sehr, um die Karriereleiter hochzuklettern, aber ich will lernen, ich will auf Weiterbildung, ich will auf Schulungen und mein aktueller Arbeitgeber, mein Chef ist halt ein Patriarch, das ist okay, das haben wir schon immer so gemacht und so machen wir das weiter und damit ist halt nichts mit Weiterbildung.
Und damit ist für ihn das so ein Punkt, dass er einfach an einen Punkt gekommen ist, wo er sagt, jetzt überlege ich mal wirklich über einen neuen Job, weil hier lerne ich nichts mehr. Hier wird nicht unterstützt, dass ich lerne. Und das ist eines von sozusagen bei seinem Blumenstrauß eher einer der größeren Blüten, wenn man das so sagen kann. Also sind das die Werte oder der Purpose, was man so vermittelt? Weil so ganz dumm gefragt habe ich mir gedacht, naja gut, EMS-Unternehmen hat den Purpose halt, da wird halt Elektronik gefertigt. So, also das sind aber so die Werte, die ihr meint oder mit Purpose meint, dass zum Beispiel der Mitarbeiter wertgeschätzt wird oder dass er Aufstiegsmöglichkeiten hat. Also sind das konkret gesagt? Ich kann es relativ konkret machen. Also wir haben jetzt gerade im Zuge der Akquisition der Electronic Concept, die wir kürzlich gemacht haben, stellen wir gerade unsere Strategie ein bisschen neu auf. Die Firmen ähneln sich schon ganz gut, sonst würde es auch nicht funktionieren mit der Integration, aber natürlich müssen wir daraus jetzt ein gemeinsames Ganzes machen. Und in dem Zug haben wir unseren Purpose jetzt neu angeguckt. Der ist noch nicht veröffentlicht, aber er geht sinngemäß in die Richtung, dass wir sagen, wir unterstützen innovative Technologieunternehmen bei der Realisierung ihrer Ideen, um Wohlstand in der Region zu sichern. Also das ist schon ein bisschen mehr als wir fertigen Elektronik. Ja. Das ist die handwerkliche Tätigkeit und wir entwickeln auch Elektronik. Aber warum machen wir das? Ne? Wir wollen A, helfen, dass Innovation in die Welt kommt und B, damit wirklich was bewirken in der Gesellschaft, Wohlstand, Lebensqualität, die sich daraus ergibt. Und das ist eine andere Ebene einfach, als zu sagen, wir fertigen richtig toll. Ja, klar. Und auch, was ich noch ergänzen würde, für welche Branche. Also es gibt viele, die sagen, Defense dieser Tag, also manche finden es total cool und sagen, ich will da unbedingt in die Richtung reingehen. Aber es gibt auch kritische Stimmen, die sagen, wenn jetzt ein EMS im Bereich Defense Aerospace unterwegs ist, dann werde ich für den nicht arbeiten. Also das sozusagen auch als Block reingehauen. Oder wenn Unternehmen ein bisschen breiter aufgestellt sind, zu sagen, ich bin als EMS jetzt nicht nur auf Automotive fokussiert, weil dann geht's mir dieser Tage halt wirklich nicht gut, sondern ich bespiele mehrere Branchen. Auch das ist ein Argument, das hat jetzt nichts mit Werten zu tun, aber das ist auch ein Argument für oder gegen einen Arbeitgeber, was wir dieser Tage immer öfter hören. Ja. Okay. Du hattest jetzt, du hast gesagt, du machst gar nicht so einen Unterschied, ob man jetzt die Jungen oder Ältere irgendwie anspricht. Auf der anderen Seite gibt's ja immer noch so diese Vorstellung, die jüngere Generation, denen geht's um Work-Life-Balance, oder ist auch das Thema Homeoffice jetzt da gerade angesprochen, denen geht's darum, dass sie dass sie irgendwie das alles miteinander vereinbaren können und gar nicht so diese klassische Karriere denken, wie es das vielleicht früher der Fall war. Ist das tatsächlich so oder ist das auch eher nur ein Klischee? Also es gibt Ansätze, aber ich glaube, was sich unterscheidet, ist mehr die Kommunikation als die eigentliche Haltung. Das ist so mein persönlicher Take. Also ich kenne jetzt die Empirie nicht, ich bin kein Sozialforscher oder sowas. Einfach aus der eigenen Erfahrung. Ja, aus der eigenen Erfahrung würde ich wirklich keinen harten Unterschied sehen. Also ich kenne in allen Generationen unterschiedliche Arten von Menschen. Was schon unterschiedlich ist, wie es kommuniziert wird und wie vehement oder aktiv oder bewusst man vielleicht für Dinge eintritt. Ja. Da finde ich die jüngere Generation schon aktiver und selbstbestimmter und selbstbewusster. Das ist so. Das würde ich festhalten. Ja. Heißt aber jetzt nicht, dass ich ableiten würde, dass die eigentliche Wichtigkeit für die anders ist von Dingen. Also die ältere Generation wünscht sich ja auch ein gutes Leben und auch eine Work-Life-Balance und die junge Generation ist genauso fleißig, ne? Ja. Teilweise sogar vielleicht noch fleißiger als so manch ältere Kollege oder Kollegin. Ja. Also an diesen klischeehaften Sachen würde ich es nicht festmachen, aber kommunikativ gibt es schon Unterschiede. Ja, okay. Ich würde das unterschreiben, aber ich würde nochmal vielleicht ein bisschen einen anderen Fokus, gar nicht so sehr jung und alt, sondern eine Generation hat man vor Covid das Arbeiten gelernt oder während Covid. Weil das ist was wir oftmals merken, dass eben dieses selbstverständlich bin ich beim Kunden. Und wenn es brennt, dann arbeite ich am Freitag auch bis 22 Uhr, weil wir müssen eine Lösung finden und vielleicht auch am Wochenende. Dass das jetzt nichts ist, also ich will jetzt nicht sagen, bei den Juniors sehen wir das überhaupt nicht und bei allen, die jetzt mal 50 plus sind, sehen wir das ganz und gar nicht. Nur, dass wir eben schon merken, dass jemand, der vielleicht mit Homeoffice das Arbeiten gelernt hat, weil man war halt einfach mal komplett remote zu Hause, hatte weniger Austausch mit Kollegen, konnte sich damit auch viel weniger abgucken, wie machen denn meine Kollegen. Das finde ich, ist spürbar an der einen oder anderen Stelle, dass es so ein Selbstverständnis ist, jetzt insbesondere mit dem Thema Homeoffice. Dann, wie ich soll ins Büro kommen? Wieso? Und für alle, die quasi davor 15 Jahre plus gearbeitet haben, ist es noch normaler. Das würde ich unterschreiben. Ja, aber würdest du sagen, wenn ich ein attraktiver Arbeitgeber sein möchte, dann muss ich sowas schon auch ermöglichen? Vielleicht ein bisschen despektierlich gesagt, jeder Topf findet seinen Deckel.
Ich glaube, man muss sehr bewusst sein als Unternehmen, wer bin ich, was mache ich, wofür stehe ich, und die Empfehlung für wirklich jeden Arbeitgeber ist oder Arbeitnehmern, sich auch ganz konkret zu überlegen, was will ich, was kann ich, wo habe ich Freude. Und dann muss ich gucken, wie bringe ich das zusammen. Und wir sind ja so ein bisschen genau an der Schnittstelle als Personalberatung und sagen, okay, das, was du willst, Unternehmen A und B auf gar keinen Fall, kannst vergessen. Die ticken nicht so, dass das sich glücklich macht, aber Unternehmen C und D, darüber können wir gerne nachdenken. Und dann, glaube ich, kommen wir wieder auf den Anfang zurück, dann ist es eine nachhaltige Einstellung und dann ist es wirklich jemand, wo du sagst, da bleibt auch jemand länger im Unternehmen, weil er einfach Freude daran hat. Und du hattest gesagt, ein größeres Selbstbewusstsein bei den Jüngeren, wenn ich das richtig verstanden habe. Das heißt, sie wissen mehr eher, was sie wollen und was sie nicht wollen. Selbstverständlichkeit für Dinge einzutreten. Also ich glaube, da wird weniger auch alles so ein bisschen archetypisch klischeehaft gesprochen, ne, ist nicht bei jeder Person so, aber die ältere Generation hat vielleicht eher die Tendenz zu sagen, naja gut, okay, komm, schwamm drüber, schluck ich halt die Kröte, und die jüngere Generation, die adressiert's, die bringt's zumindest auf den Tisch. Finde ich grundsätzlich gut, weil da kann man drüber reden, dann kann man Vereinbarungen treffen oder auch halt mal merken in einem Bewerbungsprozess, nee, wir passen nicht zusammen, ist ja auch fair, ist auch in Ordnung, ist besser als was zu unterschreiben, was nachher beide Seiten nicht glücklich macht. Das würde ich schon sagen, ja, da ist ein aktivere... Die Mitarbeiterakquise schwieriger geworden in den vergangenen Jahren? Vielleicht beantwortest du, ich meine, unser Job ist Mitarbeiterakquise und die Suche nach neuen Mitarbeitern. Vielleicht, dass wir hier erstmal so ja, aber ihr könnt natürlich gut sagen, war es früher anders, ne? Also, aber ihr beide, also bitte. Ja, nee, gern. Also schwieriger würde ich nicht sagen. Es ist, also wenn wir ausschreiben, wir sind jetzt kein Riesenunternehmen, wir stellen nicht permanent super viele Leute ein. Aber jedes Mal, wenn wir dann jemanden suchen, dann versuchen wir natürlich auch zu planen, wie lang dauert das. Und dann will jetzt nicht sagen, wir schließen Wetten ab, aber wir machen so Hypothesen. Ne? Wann haben wir das? Wir machen eine Planung. Ja. Wann haben wir da jemanden an Bord? Und es dauert immer viel kürzer oder viel länger, als wir dachten. Also das ist so meine Erkenntnis. Okay. Und da würde ich jetzt aber nicht sagen, dass es da einen Trend gibt. Früher war es immer kürzer, jetzt ist es immer länger. Das heißt, nee, ich würde nicht sagen, dass das systematisch sich was verändert hat in der Schwierigkeit. Man geht vielleicht andere Wege. Also vor einigen Jahren, vielen Jahren war es vielleicht noch die Zeitungsannonce und heute sind es halt Online-Portale. Ja. Man kann natürlich mit Dienstleistern arbeiten. Man kann über LinkedIn und ähnliche Netzwerke einfach sichtbar werden, mehr oder weniger aktiv Employer-Branding-Botschaften da absetzen, solche Dinge. Das ist anders, das gab es früher einfach noch nicht. Insofern ist es vielleicht sogar auch einfacher oder sagen wir mal, hat mehr Möglichkeiten, da was zu tun. Ja, dem würde ich mich anschließen. Ich meine, wir werden ja immer angerufen, so ein bisschen die Nadel im Heuhaufen zu suchen. Man hat ein sehr spezielles Suchprofil, man hat meistens ja schon Jobs ausgeschrieben, hat damit niemanden gefunden und dann ruft man uns an oder man ruft uns für eine Top-Management-Funktion an, weil es extrem strategisch ist. Ich glaube nicht, dass es irgendwie einfacher geworden ist dieser Tage. Ich glaube schon, dass es einfach für Unternehmen, die eine saubere Anforderungsanalyse gemacht haben, das sauber übersetzt haben und dann überlegt haben, was sind meine Recruiting-Kanäle. Wenn ich da in einem Recruiting-Prozess sauber bin, dann funktioniert das an der einen oder anderen Stelle dieser Tage, glaube ich, sogar einfacher als vor 3, 4, 5 Jahren. Weil es einfach mehr Arbeitnehmer auf dem Markt gibt. Dadurch, dass jetzt viele Unternehmen in Kurzarbeit sind, schauen sich Arbeitnehmer um. Dadurch, dass es sehr viele einfach eine Kündigungswelle und so gab, gucken sich auch logischerweise viel mehr um, weil sie wieder zurück in den Job wollen. Dadurch gibt es wahrscheinlich mehr Bewerber auf Jobs, als das, was es jetzt vor ein paar Jahren eigentlich noch gab. Und dann bin ich bei dir, wenn ich halt heute noch die Zeitungsannonce schalte, dann finde ich halt auch nur die Leute, die nach Jobs in Zeitungsannoncen noch schauen und nicht die irgendwie halt über digitale Tools gehen. Ja. Wenn es jetzt darum geht, die Mitarbeiter zu halten, die man hat, sind das da im Prinzip die gleichen Hebel, die ich habe? Also sprich Dinge wie Homeoffice und solche Geschichten, die ich dann anbiete, Work-Life-Balance und so. Oder was sind so die Ansätze? Für mich wäre Kommunikation auf Platz 1. Also auch Kommunikation. Auch Kommunikation, weil wenn ein Mitarbeiter unzufrieden wird, also ich meine, Wünsche, Vorstellungen können sich ändern, es kann irgendwas nicht mehr passen und das sollte ich als Arbeitgeber mitbekommen. Und da würde ich mal die Führungskräfte in unserer Industrie wirklich als diejenigen dafür ansprechen wollen, zu sagen, ihr müsst mit euren Mitarbeitern im Austausch sein, weil wie will ich dann ein Feeling dafür entwickeln,
ob es dem jetzt gut geht, ob der glücklich ist. Und ich glaube, man muss jetzt nicht alles überbewerten, wenn mal jemand einen Tag schlechte Laune hat, heißt das noch nicht, dass der Chef springen muss, ganz und gar nicht. Aber in einem regelmäßigen Turnus im Austausch mit seinen Mitarbeitern zu sein, würde ich nicht schlecht finden, weil dann kann ich gegensteuern. Wenn jemand schon auf einem Punkt ist, zu sagen, ich kündige, ich gehe woanders hin, weil Gehalt, ihr habt mir selber nie mehr gezahlt, um das doch nochmal aufzugreifen. Jetzt gehe ich woanders hin, kriege 20% mehr. Dann brauche ich nicht mehr mit einer Gehaltserhöhung um die Ecke kommen. Machen viele Unternehmen. Ach, jetzt geht's auf einmal. Aber das ist weder plausibel noch langfristig irgendwie hilfreich. Also deswegen ja Kommunikation so ein bisschen die Empfehlung. Ist das bei euch im Unternehmen? Also es gibt natürlich ganz viele Ebenen. Kommunikation ist immer ein Thema, ist immer wichtig, ne? Weil das führt dazu, wenn man es gut macht, dass sich die Leute gesehen und gehört fühlen. Und das ist Schritt 1 jeder Verständigung. Ne? Wenn ich mein Gegenüber wahrnehme und wirklich sehe, dann können wir miteinander reden und dann können wir auch Probleme lösen, wenn es welche gibt. Dann gibt's natürlich so die harten Faktoren, ne? Also das Package-Gehalt, Nebenleistungen, welche Benefits habe ich, was gibt's alles in der Firma, gibt's eine Kantine, was weiß ich. Das sind alles Faktoren, die reinspielen. Und wo vielleicht irgendwann mal das Gras auf der anderen Seite grüner sein kann. Also das ist ein Thema. Ne? Da kann man sich aufstellen, da entscheidet man sich, was man macht, was man vielleicht auch nicht macht. Ne? Das sind unternehmerische Entscheidungen, die trifft man und dann hat man ein Profil. Und dann hat es natürlich auch viel mit den Aufgaben zu tun. Und auch das ändert sich ja. Ne? Irgendjemand fängt irgendwann an im Unternehmen, macht irgendeinen Job, macht vielleicht irgendwann mal einen anderen im Unternehmen und die Welt verändert sich. Wir haben viele Leute, die sind seit 15, 20 Jahren im Unternehmen. Und da ist mit Sicherheit heute die Aufgabe und das ganze Umfeld völlig anders, als es damals war. Und trotzdem sind die begeistert dabei. Ich glaube, das Geheimnis ist, dass eben diese harten Faktoren gepasst haben, klar, dass aber auch das Team gepasst hat. Also, dass die Leute sich zu Hause fühlen, nicht nur, auch mit den Führungskräften, klar, aber auch mit den anderen Leuten im Team. Ne? Das darf man nicht vergessen. Wir verbringen verdammt viel Zeit miteinander bei der Arbeit, teilweise mehr als mit den Ehepartnern, da wird ja immer so gesagt, rein zeitlich gesehen. Und das muss passen und das entwickelt sich auch. Und dann finde ich das schön zu sehen, dass wir da Leute haben, die wirklich schon lange dabei sind und weiterhin mit Feuer und Flamme dabei sind, weil die halt auch die Möglichkeit haben, wenn die irgendwann kommen, ich würde gerne mal was anderes machen oder mich nervt was, dann wissen die, dass die Gehör finden, dass wir gucken, was geht. Es geht nicht immer alles, aber viel geht, wenn man möchte. Ja. Wenn man da natürlich taub ist und blind, dann wird's schwierig. Ja. Wie ist das eigentlich mit älteren Mitarbeitern? Auf der einen Seite, ja, das Renteneintrittsalter geht immer weiter nach hinten. Also es geht schon darum, die Leute müssen länger arbeiten. Auf der anderen Seite, die Entwicklung ist so schnell. Ist das eher jetzt mal ganz böse gesagt, ein Hemmschuh, so Menschen zu halten? Oder ist es eventuell auch ein großes Potenzial, was man hat, weil das natürlich auch auf viel Erfahrung ist? Also wie geht man damit um? Es ist definitiv ein Asset. Wir haben auch einige Leute im Rentenalter, die weiterhin mitarbeiten, in unterschiedlicher Stundenzahl, aber die ihr Wissen da weiter zur Verfügung stellen. Ich finde, das hat auch eine tolle Wirkung aufs Team. Ich bin absoluter Fan von gemischten Teams in jeder Hinsicht, ob es Alter ist, Nationalität, whatever. Ja. Nicht, weil irgendwer irgendwo auf irgendeine Folie geschrieben hat, Diversity ist was ganz Tolles, sondern weil es einfach so ist. Teams, die unterschiedlich zusammengesetzt sind, die sehen mehr als völlig homogene Teams. Das ist einfach so. Ja. Und gerade diese erfahrenen Kollegen, die haben das ein oder andere Problem vielleicht schon 2, 3, 5 Mal erlebt, bringen da Erfahrung mit. Wenn die jetzt noch offen sind, das auch immer wieder neu anzugucken und nicht aus der Erfahrung raus blind werden, das ist so ein bisschen die Gefahr. Aber wenn die offen bleiben, wenn die neugierig bleiben, dann ist das super. Wir haben sogar Leute, die früher bei Kunden waren und die dann beim Kunden in Rente gegangen sind und dann zu uns gekommen sind und noch ein paar Stunden bei uns arbeiten. Ja. Das ist genial, weil wir dann das Know-how, das der Kunde im Prinzip verliert, wir haben es noch. Ne? Ist für einen Dienstleister wie uns natürlich top. Ja. Und sehen viele Unternehmen mittlerweile so. Also ich meine, bei uns wird dann natürlich immer so ein bisschen Wünsche geäußert, was ist so der absolute Traumkandidat und wen würden wir suchen. Aktuell haben wir ein Mandat, wo es ist, naja, wenn jemand Anfang 60 ist, dann passt das auch ganz wunderbar. Das ist cool, finde ich, weil dieses Thema ich mein, in der Bevölkerungsentwicklung, so was diese Tage so passiert, ist viel Wissen da. Das ist schön, wenn jemand nicht mit Ende 50 beschließt, jetzt irgendwie in Frührente zu gehen, sondern auch noch ein bisschen länger am Arbeitsleben teilnehmen will. Und da, genau, glaube ich, ist so ein bisschen Mindset-Switch in wirklich vielen Unternehmen zu sagen,
die können ja was, die haben extrem viel Erfahrung, viele Connections, lasst uns doch auch gern mit Mitarbeitern jenseits der 60 einfach mal sprechen, wenn genügend Speed, Mindset, KI-Affinität und so weiter dann da ist. Das muss schon alles gegeben sein. Also ich glaube, Hochtechnik und ich faxe eigentlich lieber noch und sollen wir jetzt mal mit ChatGPT irgendwann mal schnell was machen, dann funktioniert's nicht. Aber wenn man so ein bisschen fit im Kopf ist und einfach Freude an den Themen hat, dann ist es definitiv eine Quelle an potenziellen Mitarbeitern, die es Sinn macht, auch mit anzusprechen. Okay. Mir fallen bei dem Thema ständig Analogien zum Fußball ein. Und ich weiß, Otto Rehagel, falls man den noch kennt, ich kenne ihn noch. Der hat immer viel ältere Mannschaften gehabt, und hat immer gesagt, ich kenne keine alten oder jungen Spieler, ich kenne nur gute oder schlechte Spieler. Ja. Das geht ja so ein bisschen in die Richtung. Also wenn ich die Kompetenzen und auch die Offenheit mitbringe, dann ist es letztendlich egal, was für ein Jahrgang. So habe ich das ja jetzt verstanden. Ja. Diversity ist ein gutes Stichwort. Es ist ja jetzt, muss man ja leider sagen, klassischerweise in technischen Berufen ist ja der Frauenanteil war immer geringer. Ich glaube, es wird so langsam, ein bisschen besser. Was für Möglichkeiten gibt es, das noch so ein bisschen zu pushen? Also ich bin ehrlicherweise von der Produktronik ganz positiv überrascht. Wenn man jetzt hier mal so ein bisschen anguckt, wer so über den Gängen läuft, finde ich, ist es im Vergleich zu den letzten Jahren ein spürbar höherer Frauenanteil. Also das finde ich schon mal mega cool. Einfach von so einem Gefühl. Keine Ahnung, ob das so ist oder nicht, aber ich finde jetzt die letzten Messetage ist ja heute erst Tag 2 am frühen Nachmittag, aber das fand ich einfach spürbar, dass ein bisschen mehr Frauen auf der Messe sind. Wir haben im Vorgespräch ganz kurz so ein bisschen drüber gesprochen und ich habe erzählt, dass ich Maschinenbau studiert habe und im Studium die einzige Frau war. Dann habe ich bei einem großen Automobilhersteller angefangen, im Team die einzige Frau, in der Abteilung, in der Hauptabteilung. Und mir hat damals einfach so ein bisschen weibliches Role Model gefehlt. Und daraus kommt, dass wir jetzt so ein Frauennetzwerk in der Elektronik aufgesetzt haben und immer weiter wachsen, um einfach so ein bisschen eine Austauschbasis für die Frauen in der Branche zu schaffen. Das heißt, es hat nichts damit zu tun, was ein Unternehmen tun kann, aber wirklich eher um einfach die Frauen, die in unterschiedlichen Unternehmen in der Elektronik sind, um da einfach so ein bisschen eine Plattform zu bieten. Ich würde nie eine Frau einstellen, wenn sie schlechter ist als ein Mann. Nur weil es eine Frau ist. Nur weil es eine Frau ist, auf gar keinen Fall, weil dann mag die Diversity-Argumentation noch so gut sein. Es hilft, finde ich, nichts. Also wenn gleich gut, dann gehe ich ja dabei mit, dass auch ganz viele Studien sagen, diversere Teams, egal, jetzt nicht nur in Geschlechtshinsicht, sondern in egal welcher Hinsicht, sind produktiver, sind erfolgreicher. Ja. Das macht alles Sinn, aber bitte nur, wenn sie wirklich vergleichbar sind. Absolut. Also Meritokratie muss das Prinzip sein. Wir dürfen nicht Leute einstellen, befördern oder irgendwas einfach aufgrund irgendwelcher demografischen Merkmale, sondern aufgrund dessen, was sie können, Charakter, Kompetenz, solche Dinge, Leistung. Ja. Also erstmal zur Frage, was kann man da tun? Erstmal ganz selbstverständlich mit Mann, Frau, jung, alt und so weiter umgehen. Und nicht sagen, eine Frau ist ja was ganz Außergewöhnliches. Ist es nicht. Für mich ist es völlig selbstverständlich, dass wir mit Frauen wie Männern und egal verschiedenen Nationen an Themen zusammenarbeiten. Ich glaube, das ist schon mal Punkt 1, diese Haltung zu sagen, es ist selbstverständlich. Und natürlich finde ich es auch toll, dass die Quote steigt, beobachte ich auch. Ich habe auch die Wahrnehmung hier auf der Messe und auch generell in den letzten Jahren, so in dem Umfeld, in dem wir uns bewegen. Und ich finde das auch toll. Ich finde es aber auch, wie gesagt, ganz normal und endlich. So, endlich ist es so. Wer am besten was tun kann, sozusagen, ohne Verantwortung wegzuschieben, ist sicher im Ausbildungsbereich. Also wir als Gesellschaft, und da können wir als Unternehmen natürlich unterstützen, müssen es schaffen, dass nicht Mädchen, junge Mädels von Themen abgehalten werden, weil ich glaube, das tun wir zum Teil gesellschaftlich, die man für nicht so mädchenmäßig hält oder umgekehrt, Jungs von Themen abgehalten werden, die man vielleicht nicht für so jungstauglich hält. Ich glaube, da können wir alle viel machen. Ja. Und in Unternehmen müssen wir einfach aufpassen, dass wir nicht irgendwelche Vorurteile bestätigen und bekräftigen. Ne? Und wie gesagt, das schafft man am besten mit so einer ganz natürlichen, selbstverständlichen Haltung, das gar nicht zu sehr zu thematisieren in vielen Punkten. Und damit vielleicht ist es auch nicht so sehr, ob es jetzt Jungen oder Mädchen sind, aber früh im Kindergarten, in Schulen, da schon viel mehr Berührungspunkte, einfach mit dem Thema Elektronik. Weil wenn man jetzt mal auf der Straße, ich glaube,
Das hier wäre eine schlechte Stichprobe, weil tendenziell feiern alle hier die Elektronik, die hier vor Ort sind. Aber wenn man jetzt mal zum Marienplatz geht und denkt, was macht denn ein Elektrotechniker? Was macht denn jemand, der E-Technik studiert? Ich glaube, eine VDE-Studie hat gesagt, naja, das ist der die Lampen reinschraubt, wenn man Christbaumbeleuchtung in der Stadt hat. Und wenn das irgendwie das Mindset ist und wenn das die Berührungspunkte sind und Strom und oh Gott, Physik und überhaupt, wie will ich denn damit irgendwie die Jugend von heute für ein mega cooles, faszinierendes also ein Studienprogramm oder auch dann danach unsere Industrie begeistern. Ja, und es war irgendwie, also ich kenne das noch aus meiner Zeit und ich glaube, das ist immer vielleicht noch so oder war noch lange so, dass man es ja eher so ein bisschen Augenzwinkern gesehen hat, wenn jemand in einem Naturwissenschaft oder in Mathe schlecht war. Da kokettiert man eher so mit, als wenn man dann zum Beispiel in Deutsch schlecht ist. Also ich will diese ganzen Fächer nicht gegeneinander aufrechnen. Aber man hat schon eher, und ich kenne das auch von mir und von meiner Umgebung, hat man eher, wenn man mal in Mathe schlecht war, dann kokettierte man, dann fand man das irgendwie witzig. Aber dass einer irgendwie damit kokettiert, dass ein Deutsch schlecht war, das ist dann eher, das hat nicht so ein gutes Image. Und letztendlich gehört das aber letztendlich auch zu einer grundlegenden Ausbildung, dass man halt auch in Mathe irgendwie einigermaßen gut ist. So, ja. KI hattest du jetzt auch noch mal mehrmals als Stichwort gebracht. Hat KI in dem Fall spielt man mit rein, weil man halt natürlich irgendwie mit KI arbeiten muss im Job und insofern entsprechende Skills irgendwie braucht oder zumindest eine Offenheit? Oder spielt KI auch irgendwo mit rein, weil es letztendlich natürlich auch immer die Frage geht, ersetzt KI den Menschen? Fallen eventuell irgendwelche Jobs weg durch KI? Ein Arbeitsleben verändert sich. Ich glaube, da braucht man, das erlebt man jetzt schon, dass man viel mehr Dinge automatisieren kann, dass es manchmal einfach schneller ist, wenn es muss noch nicht mal KI sein, aber wenn irgendwas systemgestützt geht, manchmal schneller, als wenn ein Sachbearbeiter Dinge irgendwie eintippt. Und damit verändern sich Berufsbilder, damit verändert sich eine Anzahl an Mitarbeitern, die ich für das eine oder andere brauche. Ich werde sie vielleicht in anderen Bereichen brauchen. Aber sieht Organisation, die heute so ausschaut, schaut die morgen genauso noch aus? Wahrscheinlich nicht. Und schaut sie vor 5 Jahren so aus wie in 10 Jahren? Wahrscheinlich auch nicht, weil es einfach einen sehr, sehr großen Einfluss gibt, wie sich Arbeiten einfach verändert. Und das ist, glaube ich, extrem wichtig, sei es als Unternehmenslenker, sei es als HR-Leiter, zu sagen, wie arbeiten wir in der Zukunft? Was für ein Skillset brauche ich bei uns im Hause dafür, um auch einfach zukunftsfähig und wettbewerbsfähig zu sein? Ja. Ich schließe mich da an und ich will mal eine Analogie aufmachen. Wir sind ja auf der Produktronika und die SMT als Technologie, also die Surface Mount Technology, die hat ja auch nicht dazu geführt, dass wir keine Mitarbeiter in der Fertigung mehr brauchen. Ja. Wir haben immer noch Mitarbeiter in der Fertigung. Die machen jetzt vielleicht andere Dinge als Vorerfindung der SMT, aber es wird immer noch gefertigt, auch mit Menschen. Ja. Und das ist bei KI genauso. Das ist ein Tool, das macht uns produktiver. Das brauchen wir auch ganz dringend in Europa, speziell in Deutschland. Wir haben ein Riesenproblem mit der Produktivitätsentwicklung. Ja. Dadurch auch ein riesen Wettbewerbsfähigkeitsproblem. Und wenn uns dieses Tool dabei hilft, dann ist es sehr, sehr gut, auch für alle Mitarbeitenden, auch für die Jobsicherheit. Und ja, die Jobs verändern sich. Man muss sich damit auseinandersetzen, was KI heißt. Welche Tätigkeit nimmt es mir in meinem Aufgabenfeld vielleicht wirklich ab? Die sind dann nicht mehr da, dann gewinne ich Zeit. Was kann ich mit dieser Zeit machen? Wie nutze ich KI dafür? Das ist wichtig und ist auch eine Aufgabe jedes Mitarbeitenden und von uns natürlich als Führung. Und von uns allen zusammen als Team, als ganze Branche zu gucken, was können wir daraus Sinnvolles machen. Die Aufgabe ist ja nicht, dass wir nachher mit weniger Leuten das Gleiche schaffen, sondern die Aufgabe ist ja, dass mit dem Team, das wir haben, wir viel mehr schaffen und damit unsere Zukunft sichern. Und da ist KI ein Riesen-Enabler dafür. Ja. Und Zukunft sichern ist ein gutes Stichwort. Weil ich glaube, Unternehmen, die sich heute nicht damit auseinandersetzen, vielleicht sehen wir es in 2 Jahren noch hier auf der Produktronika. In 4 wäre ich da schon sehr kritisch. Also deswegen ist es wirklich, das ist kein Thema, wo man sagt, schauen wir mal, was passiert, sondern es ist wirklich eines der Themen, mit denen man sich auseinandersetzen muss dieser Tage. Aber die Entwicklung geht halt rasant schnell. Und ich glaube, das ist dann auch sehr dynamisch, was ich dann für Leute brauche, was für Kompetenzen und welche Stellen ich überhaupt noch mit Menschen besetze oder und welche anderen neuen Stellen sich vielleicht ergeben dadurch. Ja. Das ist schon was, da könnte ich mir schon vorstellen, dass das auch durchaus noch eine Herausforderung ist dann für alle, die damit zu tun haben. Sei es jetzt die Personalberatung als auch die Unternehmen. Ne?
Ja, ist so. Ja. Ganz klar. Definitiv. Okay, also ich nehme so mal als Fazit von dem Ganzen mit. Ich muss mir zuerst mal Gedanken machen als Unternehmen, was will ich denn tatsächlich wirklich und was will ich und was steckt an Kultur und Werten auch in meinem Unternehmen, um dann auch die richtigen Leute zu finden und das dann auch entsprechend zu kommunizieren. Und dann ist auch egal, ob es jung oder alt oder Mann oder Frau ist. Genau so. Okay, Absolut. super. Dann bedanke ich mich für das Gespräch, war sehr spannend und werden noch eine Weile drüber weiter diskutieren können. Aber bis hierhin auf jeden Fall vielen Dank. Danke dir. Herzlichen Dank. Ja, und das Fazit wiederhole ich gerne nochmal. Also es geht letztendlich darum, dass ich als Unternehmen mir Gedanken mache, was für Leute ich brauche, was für Kompetenzen und auch mir darüber Gedanken mache, wie ich als Unternehmen welche Werte und welchen Purpose ich irgendwie vertrete. Und dann ist es egal, ob es eben jung oder alt ist oder Mann oder Frau. Und was ich auch ganz spannend fand, Teams, die divers aufgestellt sind erfolgreich. Also das ist doch schon eine schöne Botschaft und dann bedanke ich mich fürs Zuschauen.